Servus, Leit. Ich bin's wieder, eier Läusel und korn Papa. De Papa is heit net da. Ich wart und wart, ich wollt eich heit a Video mache, weil sagt's emol, was ich hab. Ich hab da eine wunderschöne Napoleon-Büste, weil ich muss doch jetzt auf den Napoleon anders sehen oder wie, ja, ich muss ihn jetzt ja mengen, deswegen hat die Mama eine Napoleon-Büste gekauft und ich wollte euch das ganze Geschichtliche erklären und ich wart und wart auf den Papa und der kommt und kommt nicht und, oh, jetzt hab ich was gehört. Jetzt is die Tür gegangen. Ja, Papa, da bist ja, ich wart wie a Blöder. Ja, sag einmal, wo warst denn du so lang? Servus, ich bin der Papa. Ja, servus. Ja, ich weiß, dass du der Papa bist. Ich seh ja, du machst ja ein Video. Ja, weil ja du net gekommen bist, jetzt hab ich gemeint, ich muss das allein machen. Ich hab dir was ganz Tolles mitgebracht. Was denn? Schau einmal. Um Gottes Willen, was ist denn das? Das ist eine Tasse. Ja, das sieh ich ja. Was ist denn das drauf? Ist das ein Löwe? Aber das ist doch mit einem Menschenkopf. Ja, das ist mein Freund Jochen. Das ist der Schafkopf-Weltmeister. Richtig, das ist. Warst du da heit? Ich hab ihn heute getroffen und er hat mir die Schafkopf-Weltmeistertasse geschenkt. Ja, tu sie mal in die Kamera halten. Ja, eine wunderschöne Tasse, nicht wahr? Ja, also da wird der Mund sauer, wenn du das einefüllst, sei mir net bös. Also. Na, also da ist meine aber schon viel schöner, gell? Und jetzt bin ich aber kein Schafkopf-Weltmeister. Na ja. Also, da hättest du dir aber ein schöneres Motiv ausdenken können, da hast du ja gar keinen Appetit mehr auf dein Bier, oder? Auf den Kakao oder auf den Kaffee? Ja, aber ich streck ja das immer mit einem Schuss Bier. Aber jetzt hab ich mich verraten. Ja. Ja, ich mein auf meinen Kaffee, gell. Ja, also, ich Zeig einmal meine Tass dagegen. Die ist eh noch vom Frühstück am Tisch, zeig einmal. Ja, halt einmal beides da in die Kamera ein bissel näher. Das spiegelt jetzt ganz schön. Okay, dann machst du jetzt extra mal an Jochen, den Schafkopf-Weltmeister. Näher in Kamera. Ja, nicht in mein Gesicht, in Kamera. Man muss das Gesicht vom Jochen sehen. Na, so schön ist er auch nicht. Ja, drah's halt ein wenig. Ich muss doch net sehen, die Leit sollen sehen, ich net, ich muss das net sehen. Sag, magst du, dass ich Albträume hab oder was? Und das ist unsere Tasse. Ja, da ist meine schöne Tasse. Schau ich net gut aus? Schau ich nicht gut aus? Ach, geh. Zählt ja net. Wieso? Na ja, also, bist ein Nebendarsteller. Also, und dann muss ich jetzt fei auch sagen, gell? Hast Schafkopf, ja, Herrgott, jetzt bin ich voll erschrocken, ja, sag einmal. Hast jetzt den Schafkopf gelernt? Nö, er hat mir nur erzählt, wie toll er die Weltmeisterschaft gewonnen hat. Ja, super. Also ich muss jetzt ehrlich sagen, ich liebe Schafkopfen. Ich bin auch saugut im Schafkopfen. Und zwar noch kein Weltmeister net, gell? Ja. Ich kann ja aber auch net üben. Ständig sag ich zum Papa: „Papa, spiel mal Schafkopfen.“ Und was kommt von dir? Was kommt von dir? Ich spiele Skat. Pah, Preißenspiel, das spielt doch kein Bayer net mehr, den Schafkopfen, Herzeln oder so was. Na gut. Aber na, Watten oder so, gell, aber Skat, Skat. Bei dir klingt ja so, als ob Skat ein Verbrechen wäre. Ja, das is a. Entschuldigung, seit wie viel Jahren lebst jetzt du in Bayern? 30. Und nachher kann er immer noch net Schafkopfen und kommt dann mit Skat daher. Das kann doch net wahr sein. Das is ja wie a Sünd, a Sünd is das. Entschuldige, ich wusste nicht, dass Skatspielen in Bayern strafbar ist. Ja, schon, aber das macht nix, damit der Papa nach 30 Jahren Bayern endlich was lernt. Hab ich was rausgedacht, gell, Papa? Die Schafkopf-Akademie. Die Schafkopf-Akademie? Ja, bis jetzt hab ich die noch net angemeldet, aber jetzt kommt mein Ehrgeiz. Ich meld die jetzt an bei der Schafkopf-Akademie. Dann kannst du das vielleicht auch mal lernen. Das Schafkopf-Akademie. Aha. Ja. Wo ist denn die Schafkopf-Akademie? Weiß ich net. Wo steht das wo drauf? Also irgendwo muss das geben. Schafkopf-Akademie, ich schätze mal in Landshut, da haben wir's nämlich her. Ja, dann wird's wohl in Landshut sein. Und ja, die machen sogar Privatkurse, hab ich gesehen. Privatkurse gibt's auch. Dann lernst das du aber. Ich mein, du bist ja schon ein wenig begriffsstutzig, gell? So leicht tust du dich ja nicht. Begriffsstutzig? Ja, schon. Jetzt sei halt ein wenig ehrlich, ich mein, bist ja auch nicht mehr der Jüngste, das muss man jetzt auch dazu sagen, gell? Da tut man sich nicht mehr so leicht wie wir junge Leute. Du bist ja wieder unheimlich charmant zu mir. Ja, Entschuldigung, wenn du die Wahrheit nicht vertragst, oder? Kann ich auch nichts dafür. Also nachher meld ich uns an der Schafkopf-Akademie. Wenn's unbedingt sein muss. Ja, und dann mag ich so eine schöne Tass wie die vom Schafkopf-Weltmeister an Jochen. Also du magst dann so eine Tasse haben? Ja, aber mit einem anderen Motiv. Ich hab ihn viel schöner. Meinst du dieses Motiv? Na, da bist ja du mit drauf. Magst du dich schmücken als Schafkopf-Weltmeister, obwohl ich das sowieso, ich bin ja schon froh, wenn du eine Runde hinkriegst. Also, und dann mag er auf die Weltmeistertass. Ja, das kannst du mal sowas von vergessen. Du, sag einmal die Tass vom Onkel Jochen. Dann zeige ich die Tasse vom Onkel Jochen. Nein, ich hab mir grad gedacht, die ist nämlich echt ganz schön schier. Kann man da vielleicht, wir fahren ja jetzt nächste Woche in Urlaub nach Kroatien. Und vielleicht können wir die an einem Gasthof irgendwo vergessen, ha? Also dann wär er mir beleidigt. Meinst? Ja, also. Na ja, dann stellen wir's in den Keller. Soll ich dir denn deine Tasse in Kroatien vergessen? Was, bist du blöd oder was? Darf ja wohl nicht wahr sein. Na, ich darf nicht mehr sagen, ob du blöd bist. Ich darf ja bloß noch sagen, bist du deppert oder was? Na super, das ist nicht besser. Na so. Also nachher, gell, wir schauen jetzt einmal, ich meld dich jetzt an in der Schafkopf-Akademie und halt, nachher. Halt! Ja, was noch? Wir können die Leute fragen, welche Tasse sie mehr mögen. Mögen sie diese Tasse? Das ist doch gar keine Frage nicht, oder? Wir sollten sie fragen. Ja, gut. Oder mögen sie diese Tasse? Einmal die Weltmeistertasse, die offizielle Schafkopf-Weltmeistertasse vom Jochen oder die Papa-und-Läusel-Tasse. Ja, die ist schön. Also schaut, halte ich sie überhaupt richtig? Ja, schon. Ja, also, überlegt's euch fei, was sagt, gell, oder was in die Kommentare schreibt. Und also, jetzt aber keine Drohung sein, gell? Ach, war das keine Drohung? Na, na, gar nicht. Ja, dann verabschieden wir uns. Ja, also nachher, servus. Servus.